Habitiere un schön, dass ihr widder da seid. So, mir dären da jetzt immer nur die 100 % außermogeln, mehr oder weniger. Na, Schmarrn, mir dären alles ehrlich erspielen mit die ganzen Sachen, was mer haben, halt net unterm Spiel, sondern halt jetzt hinterher, weil mer's halt unterm Spiel net gemacht haben. Darum hab ich ja dann im geothermalen Tal ungefähr noch alles zu machen. Aber vielleicht mach ich das dann nur doch offline. Weiß net. Ich möcht jetzt dann unbedingt mal die DLCs noch spielen. Es sind ja extra und das zählt ja dann wieder da net dazu. Vielleicht mach ich bloß noch das und dann macht mer gleich DLCs. Weil da haben mer jetzt nimmer so viel zu machen. Aber ich möcht das unbedingt mal fertig haben, richtig. Ey, was tun ich da? Ich bin schon wieder auf Diablo um da. Da, was da vor der Nase liegt. Diesmal war ich nah dran. Ich dachte, wenn ich dich finde, weiß ich vielleicht irgendwas, das uns hilft. Das habe ich herausgefunden. Hier läuft eine Operation. Etwas Großes. Hunderte von grimmigen Soldaten. Keine Abzeichen. Kein Nichts. Alle in dieser alten russischen Anlage. Scheint eins dieser furchtbaren Gulag-Gefängnisse gewesen zu sein. Ich bin hier, weil ich dachte, du brauchst mich. Aber Gott, wie blöd bin ich denn? Nicht mehr lange und ich bin der, der Hilfe braucht. Ich hoffe inständig, dass du lebst und das hier hören kannst. Ich bleibe außer Sicht, solange ich kann, aber es wird verdammt kalt hier draußen. Ich muss bald irgendeinen Unterschlupf finden. Ah, gut, dass mer ihn haben. So, war da noch irgendwas? Dann müssen mer da noch hin. Wieder kennt dies da. Wie soll ich denn da hinkommen? Das ist grad meine Frage. Wie komm ich da oben? Komm ich da vielleicht hinten lang außer? Oder so? Da, meine Fresse. Ich hab wieder was gefunden. Jetzt haben wir noch mehr so Überlebensverstecke. Jetzt wart mal. Überlebensverstecke 21. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Okay, das sind jetzt alle. Münzverstecke zwei noch. Eins, zwei. Was haben wir noch? Dokumente haben wir noch. Fünf, eins. Eins, zwei. Eins, zwei. Eins, zwei. Dann müssen wir noch irgendwo was übelst übersehen haben. Ei, ei, ei. Oh, die findest du dann einfach nicht. Oder? Zwei. Komisch. Ich denk, das ist jetzt schnell gemacht, aber dann reisen wir halt gleich mal zu dem gefrorenen Klamm. Da muss ich vielleicht mal schauen, wo die noch han. Ich möcht einfach bloß auf 100 % haben. Ich möcht die ganze Geschichte kennen. Muss ich sagen, jetzt fehlt mir ein bisschen was von der Lore, aber mein Gott. Ah, beim Leichenfallen speziell, das interessiert mich jetzt nicht. Schrotflintenexperte. Selbstverbesserungsjunkie. Alles im Jägerbereich haben wir jetzt halt. Ich glaub, dass du alles haben kannst, wenn du wirklich alles machst. Was da? Nix. Kann ich da? Kann ich auch nix. Kann ich das machen? Da fehlen uns 10 zu schrauben. Ach, die Waffen haben wir uns noch gar nicht angeschaut, ist mir aufgefallen, die wir freigeschalten haben. Gipfellaufflinte. Oh, geil. Das können wir hernehmen, oder? Aber jetzt erstmal, warte mal. So ist es zurückgegangen, genau. Ah, so, da haben wir schnelle Reise, ja. Oh. Wenn se nimmer so schnell langsam laden dät, hey. Oh. Do dät ich gern alles uff de SSD drauf, aber kann ma net mache. Steht die ganze Zeit das Gleiche dort, net so interessant. Interessant. Na ja. Ach, do is das. Interesting. Das muss ja dann das sei. Ja, das is schon do. Ach, das is do vorm gottlosen Tal is das. Ah, ich glaub, ich weiß, wie ma zu dem anderen hinkommt. Von der anderen Seite. Glaub ich. Ja. Das Schöne is, ich muss wieder zurückklettern, dass ich wieder do hinkomm. Das is ja jedes Mal die gleiche Animation. Das is eigentlich noch viel lustiger. Do tät ich ja unbedingt einfach so anhupfen, weil do rutscht er net einfach mal ab an so em Eis. Ja, uff muss ich. Na, mir hupfen dann nirgends rundum, nämlich ganz einfach bis do uff. Yeah. So, dann das do. Okay, das is do unten. Ich glaub, wenn du so weit uffspringst. Das glaubst du selber net. Ach, das is doch hinter der Mauer. So wie letztes Mal, glaub ich, schon gefunden gehabt, aber irgendwie anscheinend net mitgenommen. Das war schad. Oh, das is schon mitgenommen. Es heißt, das erste Mal den Klang zu hören, vergesse man nie. Meine Eltern waren mit mir hier, um das Mysterium des Schreins zu erleben. Irgendwann bringe ich meine eigenen Kinder her. Es heißt, ohne die Musik der Berge wären unsere Vorfahren bis zu ihrem Tod umhergewandert. Doch dann haben die Berge sie heimgerufen, so wie sie auch mich rufen. Aha. So. Warte, was? Echt geil. So gibt's den einfach wirklich in echt, gell? So, und jetzt geht's wieder zurück aus. Yeah. Da freut man sich, gell? Ah, jetzt weiß ich, warum ich noch net gehen hab können. Ich hab das noch net gemacht gehabt. Hallo. Do geht's halt auch net, gell? Okay, do kommst du mal schon uff, ey. Do kommt man gar net uff, ey. Aber doch, eigentlich schon. Die Frage ist bloß noch, wo halt die anderen Dokumente ran von dem Gebiet. Das ist, was ich mich grad frag. Gehn mer mal da her, weil da, obwohl, können mer direkt da hergehn. Nein, das ist das Falsche. Ah. Kacke. Ah, shit. Jetzt sin mer wieder in dem Grab unten. Das ist jetzt mit das Ding, wenn du, ah ja, da war mittig, geil. Und dann bist du wieder mitten unten. Ja, das mein ich. Hallo, ich sag gern. Wir haben trotzdem bloß zwei Dokumente. Wo sollt dann der Rest sein, bitte? Ich versteh das einfach net. Da han noch vier Sachen. Vier Dokumente und ich hab bloß noch eins freigeschaltet. Lebensverstecke haben wir alle dann. Bei Lebensverstecke haben wir jetzt dann alle. Jetzt gehn mer mal nach oben und dann machen mer das, was mer haben. Was anderes kann ich sowieso net machen. Ey, das find ich jetzt echt scheiße irgendwie. Mann. Das ist echt ein bissel doof. Mal direkt schauen. Ah. Ja, mal schauen, ob ich da überhaupt noch Folgen hab für morgen. Ihr fragt euch jetzt wahrscheinlich so morgen: Hä? Also net für mein Morgen, sondern für euer Morgen, sondern für mein Morgen. Interessant. Seh ich den nochmal, oder? Nee. Ah, ja, so, dann. Dann müssen mer das holen. Davon. Da hier. Hallo. Da unten ist es. Ich denk, das ist viel weiter rum. Aber wenn das so ist. Dann haben wir dies. Aber das muss in der Höhle sein, also müssen wir da. Höhle. Hallo? Wieso kann ich mir auf das kein. Mein Gott. Hä? Ah, ja, stimmt, da war auch noch eine Höhle, da wo wir net rein können haben. Ah, ja. Genau, stimmt. Hab ich schon wieder vergessen. Da war auch noch sowas. Okay, genau. Da könnten noch ein paar Dokumente drin sein vielleicht. Es däten noch drei, däten noch fehlen. Ich hoff's jetzt einfach mal, dass sie da drin sind. Oder dass da unten, da könnte noch eine Forschertasche sein, die wo uns dann auf die anderen Sachen, die Fährten bringt. Pistole. Das schaut schon irgendwie nach was anderem aus. Aber das ist bloß der Ausgang. Schade. Ich hätt schon noch gern irgendwie was gefunden, was anderes. Es schaut schon noch ziemlich stark nach irgendwas anderem aus. Net nach bloß einer Kist. Verdammt. Jetzt bin ich schon drauf. Tja. Kann ma nix mache, gell? Die Sachen. Da kann ma leider net uff. Is ja schon ganz vergessen, dass das geht, gell? Hallo. Was, überall kannst du anhängen, aber das net, gell? Auf mit dir. Ja, wo kann die anderen drei Dokumente? Ich check's einfach net. Die müssen ma doch schon gesehen haben. Also, wenn ma's gesehen hat, dann zeigt es da ja an. Bam, eine damit. Da oben. Auf, komm. So viel Zeit haben ma net, leider. Leider. Leider, leider, leider. Komm ich da jetzt vielleicht wieder auf, ey? Spitze. Ich weiß, bin ich gegangen. Weiß auch net warum. Aber ist es net gegangen, das weiß ich net. Ja, den haben wir inzwischen auch schon gelesen. Aber das, wie viel Münzen dass wir jetzt inzwischen eigentlich haben. Ach, da haben wir auch net uff können, stimmt. So, so geht's. Dann haben wir da oben noch. Vielleicht ist ja da noch irgendwo eine Höhle, die wo ich noch gar net gefunden hab. Kann natürlich jetzt auch sein, dass ich sie noch gar net gesehen hab. Das ist natürlich das offensichtlichste Ding, was noch sein kann. Aber wer weiß. Das hat man doch gesehen, oder? Boah, gut, dass ich abgeräumt hab. So, dann haben wir da noch das Versteck. So. Und jetzt. Damit das irgendwie mal durch alles gekauft hat. Wenn wir erwischt werden, sage ich, dass ihr mich mit vorgehaltener Waffe gezwungen habt, das Zeug zu klauen. Nichts für ungut. Ja, so ein Lappen, ey. 175, ey. Wo sollen denn da noch Dokumente sein? 94 Prozent. 3 von 3, 5 von 5, 4 von 4, 14 von 14. Zwei Relikte gingen auch noch. Es kann bloß noch eine Höhle sein. Es muss noch irgendwo eine Höhle geben, die wo wir noch nicht gesehen haben. Wo wir noch nicht drin waren. Etwas anderes kann gar nicht sein. Ja, da schau ich einfach mal, wenn ich Ding, wenn ich mal Zeit hab. Dann hol ich das da auch noch und dann schau ich, wo das andere ist, weil ich hab keine Ahnung. Es muss ja irgendwo noch Forschertaschen oder sonst oder irgendein Hinweis da drauf geben. Irgendwas muss es da noch geben. Aha. Ich schicke alles mit, was ich bisher weiß. Anna und Konstantin haben hier draußen das Sagen, aber irgendjemand anders ist der große Drahtzieher. Jemand mit viel Geld und Einfluss. Ich habe die Möglichkeiten eingegrenzt, aber irgendwie fällt es mir schwer zu glauben, dass jemand im Vatikan eine private Armee unterhält. Aber alle Wege führen nach Rom. Glaub mir, selbst ich finde das verrückt. Aber die Leute müssen das wissen. Wenn ich dafür sterbe, stehe ich wenigstens auf der richtigen Seite. Und Konstantin, ich weiß, dass Sie das hier vermutlich lesen. Sie können mich verschwinden lassen, aber Sie werden nicht gewinnen. Und falls ich Ihnen das nie ins Gesicht sagen kann, Sie sind komplett wahnsinnig. Lustig. So, dann haben wir da jetzt auch noch ein Dokument gefunden. Das ist natürlich interessant. Aber da fehlen uns immer noch zwei. Ja, da schau ich einfach. Moment. Hä? Ah ja, das Münzversteck, das kann ich nicht, oder? Da komm ich gar nicht hin. Ich verstehe nicht, wie ich da hinkommen soll. Da muss ich auch mal schauen, wie man das macht. Wie man die letzten Sachen da kriegt, und da würd ich sagen, wir schauen uns jetzt dann einfach in der nächsten Folge mal das DLC, in der nächsten Folge die DLC so, und dann schauen wir mal weiter. Also, hawwe die Ehre, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Hawwe die Ehre.